Mein Name ist Ostoja Matic, ich wurde in Banja Luka, Bosnien-Herzegowina geboren, bin mit neun Jahren nach Österreich gekommen, wo ich meine Ausbildung gemacht habe. Heute gehört mir die Firma Lucky Car, wir haben 25 Filialen und sind ein Franchise-System. Mein Wien ist für mich kunterbunt, ich lebe gern hier, ich fahre gern weg und jedes Mal freue ich mich, wenn ich wieder zurück in meine neue Heimat komme. Ich genieße es jeden Tag, man sieht die wunderschöne Kulisse im Hintergrund, wo sich auch mein Büro befindet. Meine Botschaft, mehr Toleranz, mehr Freundlichkeit im Umgang miteinander. Wir alle sind Wien.